Ja, moin moin und herzlich willkommen hier auf meinem Kanal. Heute gibt es mal wieder was Verrücktes zu sehen. Ja, wie man sieht, ist es ein bisschen eisig. Ich bin beim Kumpel und ja, wir haben heute was hier draußen vor. Und zwar wir kochen was. Und zwar kochen wir heute hier mit dem Dutch Oven. Ja, Uli hat sich da was rausgesucht. Mal gucken, ob er dazu dann noch was sagt, wenn wir dann das Zeug zusammenmixen. Ja, dann müssen wir dann noch ein schönes Feuerchen machen, ja, weil sonst wird das nicht. In dem Dutch Oven kann man übrigens auch Brot backen, habe ich gelesen. Ja, was das genau ist, verlinke ich euch mal hier unter der Videobeschreibung und ja, mal schauen, was wir heute hier zusammenrühren. Ja, ich wollte ein bisschen nachvertonen im Studio, weil da hat man den Kopf woanders gehabt dort. Zuerst hat man Butterschmalz reingetan, dann wird das Fleisch zuerst angebraten. So, hier im Topf sind die Zwiebeln und drunter Holz und Kohle, ja, Brikettfeuer, ja, Glut. Uli schneidet hier Tomaten und hat schon das Fleisch angemacht. Quasi müssen die, wenn man hier was sehen würde, die Zwiebeln glasig werden und dann kommt das Fleisch drauf. Habe ich recht oder ist das falsch, was ich erzähle? Das ist falsch. Das ist falsch. Die müssen glasig werden. Erst müssen die Zwiebeln glasig werden und dann kommt das Fleisch rein. Genau. Und wir machen nämlich heute Cola-Fleisch. Mal gucken, ob ich das Rezept finde. Uiuiuiui. Da, Qualm. Und dann stelle ich das mit in die Videobeschreibung unten rein. Oben auf den Deckel kommen jetzt noch zusätzliche Holzbriketts, also glühende drauf, beziehungsweise dann noch Holzglut, damit von oben auch noch eine Hitze kommt. Das Fleisch mit den Zwiebeln muss jetzt erstmal eine Weile anbraten. Das dauert eine Weile, ja, ungefähr so 1-2 Stunden, bevor die anderen Zutaten reinkommen. Hier versuche ich mir noch parallel einen Tee zu kochen und im Dutch Oven sind hier schon alle Zutaten drin, aber mit dem Tee das hat leider nicht so funktioniert, das hat ziemlich lange gedauert. Ab und zu muss das dann mal kontrolliert werden, wie es da drinnen aussieht. Ja, wie gesagt, hier sind alle Zutaten drin und ja, das dauert seine Zeit, über 4 Stunden hat es gedauert, 4,5 ungefähr. Also die Zeit ist so zwischen 3 bis 4 Stunden. Wir hatten dann allerdings noch ein zweites Lagerfeuer gemacht und haben da noch Glut drüber gebracht immer, weil die wir erst genommen hatten, die war eindeutig zu wenig gewesen. Und beachtet bitte, dass man, wenn man über ein Feuer kocht, immer unbehandeltes Holz nimmt oder naturbelassenes Holz oder Holzkohle. Nicht, dass man dann irgendwelche Giftstoffe reinbekommt. Hier ist es dann nach 4 Stunden nun fast fertig gewesen. Ja, dann wird das Fleisch zerpflückt drin und schön ja, auf dem Hamburger, aufs Hamburgerbrötchen getan und ja, entschuldigt, dass ich hier mit Bildern arbeiten musste zum Schluss, weil man hat dort ganz schön zu tun, man muss ab und zu mal aufs Feuer achten, dann dies und das und jenes. Und ja, dann soll es das hier mit dem Dutch Oven gewesen sein. Ich hoffe, es hat euch gefallen, weil 4 Stunden in ja, 3,5 Minuten knapp zusammenzuschneiden war gar nicht so einfach letztendlich. Und das, was am Videomaterial verfügbar war, wenn wir uns wieder mal was in der Richtung ausdenken sollen, schreibt es mal in die Kommentare. Dann danke fürs Zuschauen, danke an alle Abonnenten, bis zum nächsten Mal. Tschüssi!